Was geht? Habt ihr Bock? Ich hab Bock. Ja, Freunde, vielleicht habt ihr schon auf Instagram gesehen. Ich hab's verkackt. Bester Content Creator. Die Aufnahmen von der Kamera, die waren auf Slow Motion. Dementsprechend lasse ich das Ganze jetzt mit höherer Geschwindigkeit ablaufen und muss aus dem Off ein bisschen drüber reden. Sollten wir aber hinbekommen. Ich war einfach auf dem Weg zum Autohaus, um den Wagen abzuholen. Hatte den Anruf bekommen, dass der Wagen angemeldet ist. Ja, was ich genau gesagt habe, weiß ich jetzt natürlich nicht mehr. Auf jeden Fall habe ich mich an dem Tag mega gefreut, dass es geklappt hat. Ja, und wie ihr seht, bin ich zu Fuß gerade auf dem Weg zum Autohaus und habe ein bisschen vor mich hin erzählt. Als ich auf dem Weg war und da so schön vor mich hin spaziert bin, habe ich einen Anruf bekommen vom Autohaus, ob die mich noch einsammeln sollen oder ob ich schon fast da wäre. Habe ich gesagt, ja klar, sammelt mich gerne ein. Und ja, dann wurde ich eingesammelt und wir sind noch eine schöne Runde Ioniq 5 gefahren. Ich muss euch sagen, der Ioniq gefällt mir wunderbar. Wunderbares Auto. Natürlich Elektroantrieb, hat einen super Punch. Ioniq 5, wunderbares Auto, gefällt mir sehr gut. Was mir nicht so ganz gut gefällt, ist der, ja, wie nennt man es, Schaltknüppel, dieser Hebel, um die Fahrmodi zu wechseln. Aber auch das ist der Geschmack. Als wir im Autohaus Kuhlmann angekommen sind, habe ich noch ein paar Außenaufnahmen gemacht vom Ioniq. Wie gesagt, kann ich nur empfehlen, guckt euch den Wagen an, fahrt mal eine Runde Probe. Echt wunderbar. Dann sind wir reingegangen und ja, dann stand der Wagen auch schon überraschenderweise da. Ja, jetzt kommt natürlich der Teil, in dem es schade ist, dass es in Slow-Mo war und somit auch kein Ton aufgenommen wurde, weil es quasi mein erster Eindruck gewesen, den ich da erzählt habe. Ich kann mich jetzt natürlich auch ganz grob daran erinnern. Wie gesagt, ich finde den Wagen wunderbar. Eine Sache gefällt mir nicht so, da kommen wir gleich aber im Innenraum zu. Ja, optisch und, was ich auch mittlerweile sagen kann, von der Fahrdynamik, ein wunderbares Auto. War auf jeden Fall die richtige Entscheidung. Kommen wir zum Innenraum. Innenraum, mega geil. Lenkrad und Schaltknopf sind ja auch wie beim E30N. Das große Navi, bzw. das große Display und die ganzen Tasten sind für mich ja neu, also anders als im Projekt C. Finde ich wunderbar. Bose Soundanlage, war mir vorher nicht bewusst. Mega guter Klang. Ja, ansonsten Kofferraum ist halt nicht der größte. Und dann kommen wir zu der Sache, die mir nicht ganz so gut gefällt. Beziehungsweise die mich etwas aufregt, aber gut. Und zwar sind das die Fensterheber. Nur auf der Fahrerseite kann man halt einmal lange drücken und sie fährt automatisch hoch oder auch runter. Bei den anderen 3 Scheiben muss man es wirklich komplett gedrückt halten, dauerhaft. Das finde ich ein bisschen schade. Es dürfte ja auch nur softwaretechnisch eigentlich irgendwie ein Klick sein im Steuergerät, beziehungsweise ein Bit oder sowas und dann müsste das laufen. Das finde ich ein bisschen schade, aber gut, so ist es, ne? So, die ersten paar 100 Kilometer mit dem i20N sind absolviert. Wunderbares Auto, immer noch. Ist jetzt noch keine großen Mängel festgestellt. Was ich ganz atemberaubend finde: hintere Sitze haben Sitzheizung. Wusste ich nicht, oder wussten wir nicht, aber ziemlich geil. Ich finde, hier würden sich die weißen Badges auch ziemlich gut machen. Ja, Sound und ein paar Fahraufnahmen gibt es demnächst auch noch, aber erst wenn wir die 1000 Kilometer haben. Ihr könnt mir auch mal sagen, ob ihr Bock habt, dass ich noch mal ein Video mache, was ich jetzt hier alles umgebaut habe, welche Veränderungen. Ich habe es ja in den Instagram Reels, aber vielleicht habt ihr Bock auf ein Video. Schreibt es in die Kommentare, dann machen wir das mal. So, jetzt sitzen wir hinten. Fahrersitz ist normal eingestellt. Ich bin 1,86 glaube ich. Und hier ist noch ordentlich Platz. So sieht es aus, wenn das jetzt ganz hinten ist. Ja, wie schon gesagt, die Sitzheizung. Ansonsten bin ich echt zufrieden. Infotainment ist mega, muss ich sagen. Das schwarze Emblem ändert natürlich auch hier direkt viel. Ja, und sonst, also bis jetzt kann ich wirklich nur Gutes berichten von diesem wunderschönen Kfz.
Er hat jetzt, glaube ich, so 800 Kilometer. Wenn er 1000 hat, dann fahren wir eine Runde. Kommt aber jetzt auch noch in diesem Video. Und dann hören wir noch ein bisschen Sound. So, haben wir den Kofferraum. Adidas Tasche. Platz ist okay. Ich meine, ist ja kein Kombi, ist kein großer Wagen. Doppelter Ladeboden. Ganz oben. Wir sind nochmal, ich hoffe man sieht das beim Autohaus Kuhlmann. Der Gute kriegt heute seine schwarzen Embleme. Danach fahren wir noch zum Folierer, ein paar Sachen absprechen und dann ist der Kleine auch schon mal ein bisschen hübscher. Die Folie werden wir in diesem Video aber nicht mehr sehen. Da gibt es dann, wenn es gewünscht ist, nochmal ein neues Video, vielleicht dann auch mit dem Carport. Perfekt, gerade ist mir eingefallen, dass ich die Abmoderation vergessen habe, wenn wir es so nennen wollen. Auf jeden Fall, ich hoffe, euch hat es gefallen. Wenn es euch gefallen hat, lasst mich wissen. Wenn euch was nicht gefallen hat, konstruktive Kritik ist gerne gesehen in den Kommentaren. Schreibt drunter, was ihr vielleicht mehr sehen wollt, was ich beim nächsten Mal machen soll. Ja, und ansonsten die Instagram-Accounts verlinke ich euch unten in der Beschreibung. Und dann hoffe ich, sehen wir uns beim nächsten Mal. Bis dahin, ciao!